Du bist ein Krieger, auch mal Verlierer, niemals gibst du auf Hallo Leute und herzlich willkommen zu einem ganz besonderen Video, was wir heute drehen werden. Und zwar geht heute die Produktion für den zweiten Song von uns einfach los. Genau, wir machen heute mal ein kleines Making-of, da wir nachher ins Tonstudio fahren und den Song aufnehmen. Wir sind schon sehr gespannt darauf. Ja, mega. Boah, wir haben jetzt so lange an dem Text, an dem Song gearbeitet und haben uns ja auch sehr lange nach dem ersten Song Zeit gelassen, weil wir erstmal sehen wollten, wie kommt das eigentlich bei euch an, was für ein Feedback erhalten wir und dann haben wir uns direkt an den nächsten Text gemacht und heute ist es soweit, heute hat er endlich aufgenommen. Wir stehen gerade an einer Sonderschule. Auf der wir übrigens auch waren. Also es ist eigentlich eine Realschule und ein Gymnasium, offiziell. Wir nehmen euch auf der ganzen Reise natürlich mit, wie Jan gesagt hat, erstmal geht es ins Tonstudio und danach werden wir uns wiedersehen beim Musikvideodreh. Und genau, wir wünschen euch sehr viel Spaß auf dieser kleinen Reise mit uns. Wir wünschen euch viel Spaß, im Video halt endlich die Fresse. Okay, ciao. Tschüss. Das ist da auch die Ratten. Glaub mir, du bist besser als sie, denn nur mit Blutschweiß und Tränen kommst du näher ans Ziel. Mach alles, was du nur in deinen Träumen kannst, hinter jedem Fall steckt ein Neuanfang. Heute ist alles, wie es soll, Neid ist die höchste Anerkennung von Erfolg. Das war's, Juni, nice. Jetzt ist einfach. Du bist ein Krieger, auch mein Verlierer. Alles für den Traum. Hä, ja, nein. Und immer wieder zieht dunkle Wolken auf. Ha, du bist stärker als du glaubst. Ich werde dich da hinraffen. Du bist ein Krieger, auch mein Verlierer. Alles liebst du auf. Alles für den Traum. Und immer wieder zieht dunkle Wolken auf. Aber du machst alles blau. Du bist stärker als du glaubst. Du kleine Kackamaus. Hä? Ja, wo ist denn die kleine Kackamaus? Perfekt. Zweite Strophe. Ha! Bist du bereit? Ich bin halbs. Willst du dir ein Getränk aufmachen oder fang einfach an? Meinst du den Bosskauter? Ey, das ist so crazy, du, ich weiß nicht, was ich machen soll. Sei du selbst, bleib dir treu und fokussiert. Und geht's dir schlecht, musst du dich jeden Tag aus Neuem motivieren. Der Erfolg macht dich stark, nein, du kennst keine Ängste. Du musst nur bereit sein zu kämpfen. Hinter jedem Fall steckt ein Neuanfang. Du bist ein Krieger, auch mal Verlierer. Halt die Kacksaus. Du bist ein Krieger, auch mal Verlierer. Jemals gibst du auf, alles für den Traum. Jeder hat zehn ungewollt die Augen. Aber du machst alles blau. Du bist stärker als du glaubst. Das war schon mal der beste Take bis jetzt. Und wie ist das so bisher? Erstes professionelles Musikvideo für euch? Ich find das voll komisch am Anfang irgendwie. Wenn du so hier singst und keiner ist hier. Das ist ein bisschen merkwürdig. Ja, was sagst du dazu? Ja, es ist ganz interessant. Nein! Du bist ein Krieger, du riechst das Schildklein. Du kannst dich ja ein bisschen so bewegen, wie du willst. Ganz natürlich! Du magst alles wie ich soll. Alle werden seelkrank. Aber du machst alles brau. Du bist rein. Besser nicht, Jan. Ich könnte die Shannik bis nach New York passen. Hä? Mein Name ist Jan Zimmermann und das ist Jackass. Ich hab mal einen Schlaganfall. Oh nein! Das ist mir klappt. Ich sagte sie keil. Boah, guck mal die fette Forelle. Hahaha, da ist nur Wasser. Haha. Ich lerne viele neue Orte kennen. Ja, stimmt. Ich auch. Ja, und Gissel hat Spaß am Hin- und Herwippen. Ich würde mich beobachten. Beobachten. Dann passen wir eine Klappe. Höchste Anerkennung von der Folgen. Oh nein! Aber du machst alles gelb. Denn du bist schüchterner als du selbst. Wenn ich bin immer blau. Hahaha. Hahaha. Und du bist ein fetter hässlicher Frau. Schnell damit ich den abends abhole. Der hätte Spaß sein, dass nächstes ab. Bis dahin wäre das schon losgerissen. Ich bin einfach verloren. Niemals gibt's los. Pausieren? Alles. Der Fokus ist gerade irgendwie. Nein. Digga, was passiert? Egal. Ich schubse. Ich habe irgendwie Angst, dass mir das Mikro so aus der Hose flutscht und dann ins Wasser. Dann bist du gefeuert. Du Riech nachschenken. Schrei ist in die Welt hinaus. Schrei ist in die Welt hinaus. Schrei ist in die Welt hinaus. Hört ja auch Stimme aus, die du bist. Und du bist dabei. Und du bist dabei. Auf mein Verlierer. Und du bist hier in mein Herz. Ich will das nicht spielen. Du bist ein Sieger. Und immer wieder. Die Jungen der Wolken auf. Aber du machst alles blau. Du bist der, als du glaubst. Meine Augen fangen an zu trennen wegen dem Wind. Ich dachte, weil das Lied so schön ist. Ne. Kannst du von dem Steg runtergehen, wenn ich was mache? Nein. Ich habe Angst. Du wirst beim Tanzen in den See fallen und ich werde lachen. Ich habe echt. Ich habe Angst. Okay, ich suche mir mal die Gebüsche auf. Da kann ich dich auch nicht verwackeln. Jan, kann es sein, dass das Wasser hier für dich ein Trigger ist? Ja, also das Wasser nicht direkt, aber das Ding, weil das wackelt. Und ich gemerkt habe, dass dem Tim das nicht gefällt, wenn ich damit rumwackele. Und das hat das Ganze noch interessanter gemacht. Du bist ein Sieger. Und immer wieder. Der zieht dunkle Wolken auf. Nein. Aber du machst alles blau. Bist bereit für jeden Stein, der dir im Wege steht. Weil du im Reinen bist mit dir und deinem Lebensweg. Trau. Nein. Trau. Du hast die Gicht. Gicht, ich gehe hier mal vorbei. Du hast die Gicht. Ein Stück da habe ich. Besser ist das. Du bist ein Trigger. Da als ich, der nur mit Blutschweiß und Tränen kommst du näher ans Ziel. Mach alles, was du nur in deinen Träumen kannst. Hinter jedem Schleppchen neu anfangen. Wir befinden uns gerade am vierten Spot, oder? Ist das der vierte Spot? Äh, ja, der vierte, glaube ich. Das ist der vierte Spot und sind dafür extra hinter die belgische Grenze gefahren. Genau gesagt, direkt nach Belgien, ne? Genau. Ja. Wir sind jetzt in Belgien und äh... Belgistan! Na. Wir sind jetzt an einem anderen Spot. Genau. Und du bist ein Trigger. Auch mal versieren! Alles für den Traum, denn du bist ein Sieger und immer wieder sieht ungeworfen aus. Aber du machst alles blau, du bist stärker als du glaubst. Ich komm vom Rechten. Du hast dich aufgedrafft, wie wo du heute stehst. Seid bloß vorsichtig. Seid bloß vorsichtig. Oh, da sehe ich dich nah. Ein Lauch. Du bist ein Krieger, auch mal Verlierer. Niemals gibst du auf. Alles für den Traum, denn du bist ein Sieger. Und immer wieder ziehen dunkle Wolken auf. Aber du machst alles blau. Du bist stärker als du glaubst. Ja. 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 Ja.